Ich bin der Martin und heute müssen wir ein paar Sachen miteinander besprechen. Zuallererst möchte ich mich dafür entschuldigen, dass ich so verdammt lang einfach keine Videos mehr aufgeladen habe. Ich bin, ohne gross was zu erklären, von der Bildfläche verschwunden und das hat ehrlich gesagt eben schon seine Gründe. Ich habe momentan einfach abartig viel zu tun privat, ich bin gezügelt, ich will die Uni abschließen und bla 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 bla, riesen Ding. Auf alle Fälle habe ich müssen Prioritäten setzen, auch mit meinen Hobbys, und leider hat YouTube im Moment einfach keinen Platz da drin. Das Problem ist halt einfach, dass die Videos, wie ich sie mache, mit dem Qualitätsanspruch, den ich an mir selber habe, dass das einfach unglaublich viel Zeit braucht, um so etwas herzustellen. Ich meine, ich habe jede Woche mindestens 15 bis was weiß ich wie viele Stunden reingesteckt und das ist einfach zu viel. Aber ich habe es natürlich auch extrem gern gemacht und dir als Community sind der absolute Wahnsinn. Wegen dem versuche ich schon, irgendwie irgendwas anzukriegen, um einen Mittelweg zu finden. An dieser Stelle möchte ich mich auch ganz herzlich bei euch als Community bedanken. Im Ernst. Ich bin völlig überrascht gewesen, dass so viele Leute beim Lionel, bei der Andrea, bei der Super Swiss Bros, beim Pat am Nachfragen sind, was mit mir eigentlich los ist. Das bedeutet mir so viel, dass die nachgefragt haben, ob es mir gut geht und alles. Das ist echt schön. Auf alle Fälle, Lionel und ich streamen morgen zusammen auf seinem Kanal. Wir spielen FIFA gegeneinander und ich will da einfach runterlassen. Am 6 Uhr geht's los. Es würde mich wahnsinnig freuen, wenn ihr auch reinschaut. Vielleicht können wir dann auch ein bisschen zusammen quatschen, wie es weitergeht, was los war und so weiter und so fort. Ihr wisst schon. Aber auf alle Fälle, ich danke euch ganz herzlich fürs Zuschauen und hoffentlich sehen wir uns morgen im Stream. Bis dann! Tschüss!